Zwischen den Städten. Eine Velomobiltour zum historischen Dorf Schöller. Es bedarf schon ausgeprägter Ortskenntnis oder intensiver Recherche, um zwischen den Großstädten Wuppertal und Düsseldorf eine Radtour über fast ausschließlich ruhige und verkehrsarme Wege zusammenzubekommen. Eine solche Runde möchte ich hier einmal vorstellen. Die Tour beginnt irgendwo auf der Wuppertaler Nordbahntrasse, die wir von Ost nach West befahren, also von Wuppertal-Wichlinghausen kommend in Richtung Wuppertal-Vohwinkel fahrend. Auf die Nordbahntrasse selbst gehe ich hier nicht weiter ein, denn dazu gibt es bereits ein ausführliches touristisches Video, das ich hier oben und in der Videobeschreibung unten noch einmal verlinke. Bevor wir die Trasse verlassen, müssen wir von Ost nach West durch alle Tunnel der Trasse hindurch. Erst im letzten Drittel der Trasse, nach dem letzten, dem westlichsten Tunnel Dorp, gleich hinter dem Ottenbrucher Bahnhof, finden wir ca. 300 Meter weiter rechts einen unbefestigten Waldweg. Dieser inoffizielle Zugang führt uns in das Wohngebiet der Beek, das sich im weiteren Verlauf der Straße von einem Wohngebiet zu einem Erholungsgebiet mausert. Hier am Waldweg steige ich aus und schiebe das Torpediello lieber ein Stück den steilen Anstieg hinauf. Denn die spitzen Steine im unteren Bereich schaden unseren Reifen und der weiche Waldboden am Steilstück lässt unser Hinterrad durchrutschen. Ja, ein Velomobil ist nur sehr begrenzt Offroad-tauglich. Dieser kleine Spaziergang lohnt sich aber, denn hier ist der ideale Ausstieg aus der Nordbahntrasse für unsere weitere Tour. Die Beek hätten wir ansonsten nur sehr umständlich durch viel unattraktiven Wuppertaler Stadtverkehr erreichen können. Im Wohngebiet Beek angekommen, geht es dann nach links ca. 1 Kilometer bergan durch eine 30er-Zone. Hier fahren wir gemütlich bergan durch eine schöne Allee. Oben an der Kuppe überqueren wir die Ampelkreuzung geradeaus und verlassen damit schon dichter bewohntes Stadtgebiet. Auf dieser neu asphaltierten Landstraße nimmt das Torpediello nun Fahrt auf. Links passieren wir einen großen Reitstall und rechts das Bayer Forschungszentrum. Dann brausen wir zwischen Pferdekoppeln und Kuhweiden in hohem Tempo durch das Erholungsgebiet Beek hinunter nach Apprath. Die Straße ist hier sehr übersichtlich, sodass wir auch in den Kurven nicht zu viel abbremsen müssen. Hinter dem Tunnel geht es rechts auf der L74 Richtung Wülfrath mit Anschluss zum Panoramaradweg und links auf der L74 Richtung Wieden und Wuppertal-Vohwinkel. Wir fahren nur kurz, gerade mal 100 Meter rechts in die S-Kurve hinein, um uns das Schloss Apprath anzuschauen. Erst 1998 zuletzt als Wohngebäude saniert, stammt das Erscheinungsbild noch aus dem 19. Jahrhundert, als es von Karl Rumpf so umgebaut wurde. Von dem ehemaligen Adelssitz der mittelalterlichen Burg Apprath, die hier in der Nähe gestanden hat, ist leider nichts mehr übrig geblieben. Wir drehen hier wieder um, denn eigentlich wollen wir ein Stück in die Gegenrichtung und direkt wieder rechts rein, weg vom Autoverkehr, zur Apprather Mühle. Die ehemalige Mühle ist heute ein Ausflugslokal. Rechts passieren wir den Mühlenteich, auf dem man früher im Schlossgarten rudern konnte, und biegen dahinter scharf links ein, um auf einem Wirtschaftsweg weiter zum Dorf Düssel zu fahren.
Dorf und Flüsschen teilen sich hier denselben Namen. Düssel ist ein Ortsteil von Wülfrath und bekannt für seine Wasserburg Düssel mit einem noch gut erhaltenen Burggraben. Wir kommen am Friedhof rechts und der evangelischen Kirche links vorbei. Und rollen in den weitgehend erhaltenen historischen Ortskern hinein, wo wir wieder von mehreren attraktiven Einkehrmöglichkeiten zum Bleiben verführt werden. Links geht es zur Wasserburg. Düssel ist sicher ein separater Besuch wert, aber wir rollen heute hier nur hindurch. Nach einer Rechts-Links-Kombination rollen wir auf eine Ampel zu aus dem Dorf hinaus. Hier auf dem Marktplatz links steht eine Bronzestatue des Heimatdichters Karl Schmachtenberg, der aus Düssel stammt. An der Ampel biegen wir rechts für gerade einmal 200 Meter auf die Landstraße ab, die wir schon in der nächsten Kurve wieder nach links auf einen Wirtschaftsweg verlassen. Und erneut finden wir uns zwischen Feldern und Weiden wieder. Der Weg hier ist schlecht, aber befestigt und so schmal, dass wir kaum an entgegenkommenden PKWs vorbeikommen. Zum Glück begegnet uns hier nur sehr selten einer der wenigen Anwohner dieses ländlichen Gebietes. Wir fahren hier auf dem Hahnenfurter Weg. Die Düssel fließt, für uns nicht sichtbar, links von uns in dieselbe Richtung. Nach dem frisch sanierten Tunnel unter der Bahnstrecke hindurch sind es nur noch wenige 100 Meter, bis wir am Ende dieser schönen Strecke auf die Bundesstraße 7 treffen, die ungefähr hier von der Hahnenfurt in das Heisterfeld übergeht. Die Kreuzung ist sehr schlecht einzusehen und deshalb gefährlich für uns zu überqueren. Wenn alles frei erscheint, fahren wir zügig rüber in den schräg versetzten Anlieger- und Radweg am Höfchen hinein. Dieser Weg bringt uns verkehrsarm hinunter zum Schöllerweg. In diesen biegen wir rechts ein, um nach Schöller zu gelangen. Und schon passieren wir die ersten historischen Fachwerkhäuser. Rechts von uns begleitet uns wieder die Düssel durch das schöne Tal. Schöller gehört als Quartier Schöller-Dornap seit 1975 zum Stadtbezirk Wuppertal-Vohwinkel. Der Name Schöller bedeutet so viel wie Schaller oder Ausrufer. Im Mittelalter war das Dorf Schöller ein Hofgut der Abtei Corvey und gehörte damit dem Benediktinerkloster Corvey an der Weser. In Schöller angekommen, machen wir einen Abstecher zur historischen Dorfkirche.
Die baulichen Ursprünge der heutigen Pfarrkirche reichen zurück bis ins 12. Jahrhundert. Im Mittelalter war sie als Wehrkirche ins Rittergut Schöller integriert und später avancierte sie zur Hofkapelle des Herrensitzes Schöller. Wenn wir den Schöllerweg weiterfahren, kommen wir am ehemaligen Bürgerhaus vorbei und biegen dann nach rechts ab in den Weg zur Düssel, der uns am Wanderparkplatz vorbei direkt zum Gut Schöller bringt. Mit dem Velomobil erlauben wir uns, in den Hof hineinzufahren und uns ein wenig umzuschauen. Die edlen Rösser der Ritter haben sich zwar erheblich in ihrem Erscheinungsbild verändert, aber einige historische Gebäudeteile sind noch gut erhalten. Das Hofgut wurde 1426 dem Gutsverwalter Engelbrecht von Schöller zu Lehen gegeben. Aus den ehemaligen Hausmeiern wurden die Ritter und später Grafen von und zu Schöller. Heutiger Eigentümer von Gut Schöller ist noch die Familie Schäßberg, die durch Heirat mit der Erbtochter Mechthild von und zu Schöller im 17. Jahrhundert an das Gut gekommen sind. Wir kehren zurück zum Schöllerweg und fahren auf ihm auf steiler Straße aus dem Dorf hinaus. Hier müssen wir uns ein wenig anstrengen, aber die folgenden Ausblicke entschädigen uns für die Mühe. Nach einer weiteren steilen Rampe geht der Schöllerweg in den Hahnenfurter Weg über. Von hier aus nehmen wir im Gefälle Schwung auf und lassen uns die gegenüberliegende Steigung hinauftragen. Hier verlassen wir den Hahnenfurter Weg wieder nach halb rechts in den Weg Grube 7 und begeben uns auf die unbefestigten Teile des Panoramaradweges, die hier durch ein ehemaliges Steinbruchgebiet führen. Deshalb sind die Rad- und Wanderwege hier auch nach Grubennummern benannt. In ständigem Auf und Ab führt uns dieser Weg bis auf die Vohwinkler Straße. Hier geht es rechts nach Grüten und links nach Vohwinkel. Da wir für unsere Rückfahrt wieder auf die Nordbahntrasse wollen, folgen wir links dieser Hahner-Vohwinkler Straße in Richtung Wuppertal-Vohwinkel. Jetzt sind leider ca. 1 Kilometer Landstraße unvermeidlich, bis wir die Nordbahntrasse erreichen. An der abknickenden Vorfahrt müssen wir rechts unter 2 Eisenbahnunterführungen hindurch den Berg hinauf,
Das ist ein unangenehmes Stück für Rad- und Velomobilfahrer, weil die Autofahrer, wenn sie verantwortungsbewusst fahren, hier wegen der schlechten Sicht auf den Gegenverkehr eigentlich nicht überholen können. Wir haben allerdings keine Ausweichmöglichkeit und sind an der Steigung leider auch sehr langsam unterwegs. Aber das ist dann auch der letzte nennenswerte Anstieg unserer Tour. Nach einer unübersichtlichen S-Kurve sind wir oben an der Wuppertaler Vohwinklerstraße angekommen. Dieser müssen wir nun noch ein paar hundert Meter bis zur nächsten Ampel nach links folgen. Hier biegen wir in die Yale-Allee ein, die uns in ein neues Industriegebiet bringt, in dem sich, versteckt und wie üblich schlecht beschildert, die Zufahrt auf das westliche Ende der Nordbahntrasse befindet. In Vohwinkel am Schwebebahnhof angekommen, gibt es einen für Ortsfremde nicht leicht auffindbaren Übergang auf den Rest der Nordbahntrasse. Man muss hier über den Supermarktparkplatz vom Akzenta, dann über den Park-and-Ride-Parkplatz des Vohwinkler Bahnhofsgeländes fahren, bis man die Trasse wieder gefunden hat. Ein paar hundert Meter weiter ist der nächste Trassenübergang, an dem man sich leicht verfahren kann. Hier müssen wir nach links die Steigung hinauf, um dann die Fortsetzung der Trasse hinter der Eisenbahnüberquerung direkt wieder rechts zu finden. Einmal hier angekommen, haben wir es geschafft. Ein Verfahren ist jetzt nicht mehr möglich. Mehr als 10 Kilometer rollen wir jetzt über die Nordbahntrasse dahin, bis wir wieder von der anderen Seite kommend die Tunnel erreichen, durch die wir beim Start der Tour gekommen sind. Ich hoffe, die Tour hat euch gefallen und ihr fahrt sie einmal nach. Abrath, Düssel und Schöller sind auf jeden Fall einen Ausflug wert.